Die Methodik des Tastaturschreibens. Vielleicht haben Sie selbst auch in der Schule Tastaturschreiben gelernt. Womöglich noch mit einer mechanischen oder elektrischen Schreibmaschine, vielleicht mit einem Buch als Lehrwerk mit Abschreibübungen und wenn Sie jünger sind, möglicherweise auch mit einer Textverarbeitung oder einem speziellen Lernprogramm wie Typewriter. Wie wir gesehen haben, geht es um die Automatisierung von Reizreaktionsketten. Optische und akustische Reize sollen bestimmte Fingerbewegungen auslösen. Schülerinnen und Schüler sollten nun dazu motiviert werden, diese Reizreaktionsketten aufzubauen. Faktoren, die den Lernaufwand minimieren. Langsames, stressfreies Einüben. Die Automatisierung beim Tastaturschreiben lässt sich am besten langsam und dafür mit möglichst wenigen Fehlgriffen einüben. Das Tempo sollte man erst nach Beherrschung des Tastaturfeldes und bei weniger als 1% Fehler steigern. Aber Achtung, die meisten Schülerinnen und Schüler schreiben zu schnell. So ergab sich in einer Untersuchung im Jahr 2016 folgendes Ergebnis. Über 85% der Lektionen einer Versuchsgruppe mit 1000 Kindern im Alter von 10 Jahren wurden doppelt so schnell wie notwendig geschrieben, obwohl sich dies negativ auf die Note auswirkte. Regelmäßiges Üben und Verwenden der Tastaturschrift. Durch 1 bis 2 Übungen pro Woche in der Schule und zu Hause kommt es zu keiner Überbelastung und das Üben macht eher Spaß. Die Aufteilung und direkte Anwendung ermöglicht einen guten Lernfortschritt. Motivation: Ich weiß, wozu ich Tastaturschreiben lerne. Wenn Kinder wissen, wozu sie etwas lernen, lernen sie lieber und leichter. Lehrpersonen zeigen auf, in welchen Berufen Tastaturschreiben verwendet wird. Exkursion in die Polizeiwache, Elternberufe, Berufe in Büchern, Traumberufe. Sobald einzelne Schüler den Großteil der Tastatur beherrschen, sollten Anwendungsszenarien im Unterricht geschaffen werden. So ergeben sich interessante und motivierende Lernsituationen, wenn Schüler Aufsätze, die sie von Hand geschrieben haben, anschließend noch mit der Tastatur abschreiben und ausdrucken können. Diese Ausdrucke können dann in der Klasse oder im Schulhaus ausgehängt werden. Möglicherweise möchte ein Schüler einen Aufsatz oder einen Brief auch an die Eltern oder Großeltern schicken. Das Schreiben von Briefen an Freunde und Verwandte kann ebenso eine interessante Motivation sein. Im Grunde gehört das geschriebene Wort mit der Tastatur zu unserer Kultur und sollte deswegen auch in unserer Schule einen Platz finden. Körper-, Hand- und Fingerhaltung. Bitte beachten Sie dazu, soweit dies die Schulmöbel zulassen, die SUFA-Broschüre. Die Finger müssen unbedingt nach jedem Zeichen in die Grundstellung zurückkehren. Die Hände sollten die Grundstellung nie verlassen. Im Gegensatz zu früher ist ein Auflegen der Handballen kein Problem, sobald die Hände groß genug sind und die Zeichen erreicht werden können. Ansonsten die Hände lieber frei schweben lassen. Blind üben. Der Lehrplan verlangt zwar kein blindes Schreiben, das Einüben geht aber ohne dauernden Blick auf die Tastatur viel schneller. Ideal ist, wenn sich Schüler blind auf der Tastatur orientieren und nur die Tastatur am Monitor als Landkarte für die Tastatur verwenden, dann zunehmend auch darauf verzichten. Damit finden sich die Finger viel schneller automatisch zurecht. Toll, wenn es Ihnen gelingt, den Schülern die Vorteile des Blindübens und Schreibens so zu erklären, dass sie von sich aus blind üben. Sollte das nicht ankommen, können auch Handabdeckungen verwendet werden. Diese sollten die Bewegungen aber keinesfalls einschränken. Bei Tests sollten Sie keine Blindschrift verlangen, da der Lehrplan dies nicht vorsieht. Eine große Hilfe beim Erwerb des Tastaturschreibens stellen Hausübungen dar. Sobald die Kinder die richtige Körper- und Handhaltung kennen, können sie ohne weiteres einzelne Lektionen als Hausübung absolvieren. Es wird daher empfohlen, den Kindern 1- bis 2-mal pro Woche eine Lektion für zu Hause aufzugeben. Da die Voraussetzungen bei Schülerinnen und Schülern sehr unterschiedlich sind beim Tastaturschreiben große Leistungsunterschiede zu erwarten. Diese können aufgefangen werden, indem die Schülerinnen und Schüler die Übungen in einem individuellen Tempo durcharbeiten. In den anderen Fachbereichen, in welchen der Computer als Arbeitsinstrument eingesetzt wird,
soll zudem auf das korrekte Schreiben auf der Tastatur geachtet werden. Dadurch können Tempo und Sicherheit laufend erhöht werden.